Guten Tag. Pink Noise, rosa Rauschen. Und nein, damit sind nicht die Auswirkungen gemeint bei der Einnahme von zu viel Substanzen oder Alkohol. Pink Noise wird zum Beispiel verwendet, um Lautsprecher und Räume zu testen und zu kalibrieren. Aufgrund der gleichmäßigen Energieverteilung eignet sich dieses Signal besonders gut dafür. Einige finden dieses Geräusch sogar so gut, dass sie es zur Klangtherapie, zum Einschlafen zum Beispiel verwenden. Aber zurück zur Musikproduktion. Ich spiele euch wie immer erstmal ein bisschen was vor. Warum klingt das so offen und so breit? Ich spiele euch noch mal ein Stück vor, schalte währenddessen an und aus und dann erkläre ich euch, was ich gemacht habe. Das ist rosa Rauschen, hinzugefügt zum Titel. In vielen alten Mischpulten ist nämlich ein Rausch- und ein Tongenerator mit integriert, wie auch bei dieser alten Audient-Konsole. Hier in der Master-Sektion kann man nämlich rosa Rauschen oder einen Tongenerator aktivieren. Und dieses rosa Rauschen habe ich aufgezeichnet und dem Song hinzugefügt. So klingt das rosa Rauschen quasi im Originalzustand. Und hier könnt ihr sehen, wie ich das Signal komplett unterhalb von 1 Kilohertz abgeschnitten habe. Und bei 4,6 habe ich sogar noch ein bisschen geboostet. Und das klingt so. Als wenn einer machen würde. Und jetzt lasse ich das nochmal von Anfang an laufen, schalte das Signal aus und an. An ist oben, aus ist unten. Man muss natürlich gucken, bei welcher Stilistik und bei welchem Titel das überhaupt Sinn ergibt. Aber ich finde, hier zum Beispiel im Refrain macht das richtig Sinn. Ich finde, das gibt dem Ganzen jetzt noch Größe und Energie. Und da ich das rosa Rauschen hier im Rechner habe, kann ich es euch zur Verfügung stellen. Wenn ihr also dieses Signal von mir haben wollt, schickt mir eine Mail an osmator@osmator.com und ich sende euch dann einen Dropbox-Link. Darin sind 2 Dateien, eine unbehandelte und eine mit meinem IQ. Ich hoffe, dieser Tipp hat euch gefallen. Abonniert mich, macht mich reich und berühmt. Und zu guter Letzt, seid bitte lieb zueinander. Es ist nämlich eigentlich ganz einfach, kein Arschloch zu sein. Bis dann.